Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Grüß euch. Sali du. Steh Gurten. Grüß Gott, Kantonspolizei. Sali du. Guten Tag. Guten Tag miteinander. So, wir haben gehört, in diesem Laden laufen ein bisschen komische Dinge. Und wir wollten mal sicher gehen, hat er irgendwo Schwarzgeld versteckt? Negativ. Okay. Toni, was meinst du dazu? Also wenn ich jetzt da ein bisschen schnüffeln gehe und so, finde ich nicht. Das ist richtig. Wo sind die benutzten Kondome? Die finden Sie vielleicht im Büro vom Chef, das weiß ich nicht, was der dort oben treibt. Ah, also Gehen wir gleich schauen. Hä? Nein, das macht die Spurensicherung. Ja, stimmt. Wir machen uns Hände dreckig. Also in dem Fall besteht die Gefahr, dass ich da in den Arsch gefickt wird. Aber komplett. Aber komplett, ja. Also, so. Kommen wir mal zu den wichtigen Sachen. Wie Sie sehen, mein Baby braucht ein bisschen eine Veränderung. Ja. Gehen wir mal schauen, ob wir Donuts finden. Hm, wahrscheinlich. Donuts gefunden. Geiles Tier. Na fein, was so. Was los? Was ist das Problem? Der Polizist, ich habe eine Frage. Wissen ihr, wieso dass ich vorher eingesperrt bin worden für eine Stunde? Könnt Keine ihr Ahnung. kurz? Hat er etwas Illegales dabei? Ja, zwei Purple Haze Joints. Aber sonst nicht. Was machen wir mit dem, Tony? Ich habe gesagt, die gibt uns jetzt schön freiwillig ab. Ja, ich würde auch sagen, das ist illegal. Freiwillig abgeben und wir drücken nochmal ein Auge zu. Ist jetzt positiv gealtet, vor mehr als 10 Minuten aufgenommen, Schießpulver gefunden, der Leichen, Schießerei nach Ladenraub. Du bist ein Mörder! Wieso bin ich jetzt ein Mörder? Tja, steht so Nein. fest. Ich habe nicht einen umgelegt, das war mein Kollege, der den umgelegt Nein, hat. du hast aber auch Mitgehangen, geschossen. mitgehangen, mitgefangen. Du kennst die Regeln Ja, in ich der weiß schon, Schweiz. dass ich gefangen bin. Ja, Aber ich siehst habe nicht geschossen. Aber ich habe keinen erschossen. Mal, du hast geschossen, aber nicht erschossen. Ja, ich habe nicht getroffen, aber. Also, Eben, ich habe keinen erschossen. dann Ja, weißt du, wieso jetzt die langsam Kollege hat lebenslänglich bekommen, du nicht? Nein, der andere ist auch schon wieder draus. Das ist blöd gelaufen. Ja. Ja, nächstes Mal schiessen sie mal nicht. Ja, nächstes Mal nehme ich den Kari einfach so mit. Ist das gerade eine Drohung gewesen? Nein? 3 Jahre, Nicht. willst du noch 3 Jahre ins Gefängnis noch? Nein, ist okay. Also, komm, gehen wir, Paco. Ich muss schauen, ob ich weitere Idioten finde. Bis dann. Merci, TCS. Der hat gescheiter uns die 140 gegeben. Egal, jetzt haben wir für unseren Joint. Korrupt. Mach mal, bad boy, bad boy. What you gonna do? What you gonna do when it come to you? Komm aufs Dach rein, geh rauchen. Nein, wir rauchen im Auto. Mensch, das schmeckt mir nicht. Nein, was? Hat niemand etwas in meinem Auto verloren? Lass uns durch. Platz machen. Weißt du was? Wir hängen jetzt einfach da. Du hast hier schön Nagelbänder. Oh nein. Nein. Stopp, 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 stopp. Achtung, sind Nagelbänder platziert. Oh, andere Seite, andere Seite, andere Seite. Stopp! Polizei! Was haben wir denn da Schönes? Echt jetzt? Guten Tag. Machen da Zoll. Allgemeine Fahrkontrolle. Ah, warte, ich mach mal die Scheiben ab. Pause. Bitte den Ausweis. Jawohl, Moment. Was wollen Sie, der Führerschein? Der Ausweis einfach mal. Ah, der Ausweis. Ah, Jetzt das ist schon gut, das ist schon gut. Okay, ja, ist gut. Ist gut, schönen Abend. Wir dürfen weiterfahren, weißt du. Fast danke schön. Hey, das Ding.